Hey ho, meine lieben Freunde, willkommen zu auf dem Kanal. Und heute mal Subway Surfers. Und ich habe eine Folge aufgenommen, aber da war der Sound leider zu laut. Tut mir nicht leid, aber die Folge konnte ich dann doch nicht hochladen. Aber ich mache einfach eine neue. Und was habe ich da so gemacht? Also auf jeden Fall blende ich noch meine Namen über PS4 ein. Und der eine funktioniert und den anderen. Und ich nehme noch von PvP-Skill den Namen und blende ihn dann ein. Aber er spielt auf Nintendo Switch, deswegen schickt ihn eine Freundschaftsanfrage über Epic Games, wenn ihr das machen wollt. Und ja, ich spiele auf PS4. Ich finde PS4 generell besser als Switch-Gefühl für mich ungefähr. Wenn ihr nicht wisst, wie das Hoverboard funktioniert, einfach Doppelklick. Ich mache mal Case Opening, muss ich aber erstmal ein paar Münzen wieder sammeln, weil ich habe ein paar Cases geöffnet vorhin. Und ich mache aber auch ein Video, also von daher. In Fortnite heiße ich, habe ich nicht blöden Namen für mich ungefähr. Das ist eine E-Mail-Adresse. Ich wurde ja angemeldet, dann hatte ich halt den Namen. Gut, aber ich bin noch nicht schlecht. Ich bin nicht. Ja, manchmal ja. Ja. Case mal Sale hier mal gönnen. Leute, mit diesen Dingern kann man einfach Charaktere freischalten. Wie jetzt den hier. Den will ich nicht unbedingt. Den will ich auch nicht unbedingt. Der sieht echt kacke aus. Oh mein Gott, der 200 Titan. Was ist das? Ich hätte den gerne, der ist geil. Ich mache weiter. Ich blende genau jetzt mit zwei Namen ein auf PS4 und seinen Namen, also meine durch oben rechts ein und seinen Namen links und schickt uns gerne eine Freundschaftsfrage, aber nur wenn ihr wollt. Also ja, wenn ihr mal mit Fortnite nicht habt. Egal, wird drauf gespielt, wir spielen mit euch. Wie auf PS4 oder so, keine Ahnung. Ja. Auch mit Computerspiel ist ja aber schade. Hast du noch irgendwas? Ja, schreibt mich mal in die Kommentare, was für Fortnite-Team in die Kommentare. Also, Fortnite-Team ist immer Pro-Hacker oder sowas. Keine Ahnung. Ja, sonst so gut. Ja, von der Woche. Okay, dafür ist Switch-Spieler. Leute, ihr kennt bestimmt alle den Song von Starskill. Ich würde dann noch vielleicht noch eine Reaction machen. Es
ist zwar echt zu spät, weil es eine Woche her ist. Also. Aber es war auch der Song war auch auf Platz 1 in den Trends. Also. Jawohl, ich krieg erst endlich mal einen Magneten. Wo ich den schon nicht so easy machen kann. Also rette die Welt oder Battle Royale oder Spiel wie sowas. Ja, aber ich. Hä? Ja, toll, dann hol dir das, die Vollversion. Ja, hast du halt trotzdem. Ich hab die Vollversion zu Weihnachten bekommen. Ich hatte Fortnite Season 1. Aber ich habe noch kein Geld dafür bekommen. Ich hab's für Skull Trooper, aber nicht in die Welt. Alles klar. Leute, in Fortnite sind die Runen jetzt auch bei der mittleren, also bei der Insel, wo, also bei, keine Ahnung, der Mitte der Karte ist jetzt diese riesen fliegende Insel und, ich frage mich, wieso, also gestern Abend waren die Runen noch bei, wo eine Rune noch bei Tilted und dann jetzt heute Morgen, hat er das Switch angemacht und dann ist er noch da. Ja, ich glaub's dir. Ich frage mich nur, wie können Runen oder generell irgendwelche Sachen fliegen. Hier ist eine Insel oder wow, was ist das gerade? Ja, ich würde auch schon mal sagen, wenn wir sogar noch 2 Cases aufgemacht haben, würde ich sagen, beenden wir das Video, weil ich weiß nicht, was das Video ist. Ich jetzt okay, ich würde jetzt mal sagen, das war's für die heutige Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn mir gefallen wird, liken und